Dann tun wir die da abholzen mal rein mal. Wir brauchen noch viel Samen noch, wir haben viel zu wenig. Und ah ja, habe ich noch etwas sagen. Instax ein bisschen bearbeitet. Monster habe ich geändert. Also Creeper Monster und das habe ich noch bearbeitet. Dinge habe ich noch bearbeitet. Skelett und Creeper und Monster. Also und Zombies. Und das Keime. Und ja, und dann habe ich mein Scar noch bearbeitet, also E-Char. Habe ich da gesehen, was. Ein kleiner Gangstermann, ganz schön. Habe ich das ja bearbeitet. Und so macht es richtig Spaß. Oh, kack, der greift mich an. Habe ich nicht wollen, Mann, habe ich nicht wollen. Sterb, Mann, sterb! So, mal weiter. In oh, kurz etwas hat jemand gerufen, habe ich müssen kurz schauen, wer gerufen hat. Und dann mit dem Bandicam habe ich halt können stoppen und das ist richtig. Haben wir noch können mein Gebäude angreifen will. Ah Mann. So, man stirbt einfach, Mann. Ich hätte keine Geduld für so kleine Kackers, Mann. Das lang, glaub. Schöne Kumpe da. Wuhu. Juhu. Das ist eine Kuh und zwar habe ich nicht geändert, weil das... also ich habe nicht gewusst wie, weil es recht schwer ist zum ändern. Dafür... Boah, kann man noch viel einsammeln. Oh, ist ein klein. Okay, nice, lang nicht. Warte, wir müssen da rauf und über. Schön. Zusammen brauche ich natürlich auch noch. Bin ein bisschen blöd heute. So, wir brauchen jetzt so ein Stück. Brauchen wir noch ein paar. Oh, jetzt ist es gerne Nacht. Das kann ich gerade die coolen Monster zeigen, die ich gemacht habe. Das sind einfach, also... Ja, okay, ihr seht es dann. Ihr seht's. Ich sollte zuerst einmal noch kurz schwer machen. So, machen wir kurz ein kleines Schwertchen. Ah, wir haben ja, gut. Ei brauchen wir auch nicht. Rosen auch nicht, Blumen auch nicht. Ja, das brauchen wir alles. Ei Zoom müssen wir auch nicht. So, und du siehst schon mein erstes bearbeitetes Monster, wo es gerade abgeflogen ist. Ein Skelett ist es und dort ist ein Zombie. Ein ganz cooler Zombie, Mann, boah, ist so hammerkritisch, sehen die aus. Hahaha. Ja, wirklich, sieht echt cool aus. Von Chief, Mann, ey, das auch, er auch da. Der Skelett. Skelett. Oh, jetzt sollte ich kurz essen, wenn ich hätte. Nein, nein, nein. Nein. Der kurz das essen. Oh, jetzt bin ich voll giftig drauf. Na, komm wieder ein Zombie. Komm noch. So. Und da ist der Creeper. Oder zwei. Oh mein Gott. Ach du Heilige. Creeper sind auch so College-Jacke in der Art so voll cool und halt, es sind halt ja, Default Texture Pack halt. Den habe ich wieder bearbeiten, aber ich habe nicht gewusst, ja. Vielleicht kann mir jemand damit helfen, dass es wieder krank ist, dass das auch gute Grafik haben, die Tierli und so coole Jacken haben. Aber leider gibt es das Texture Pack nicht außer für uns. Würde ich auch nicht, das ist immer süß und ja. Ist ein bisschen schade für alle Leute, die ihn gut finden. Ich finde auch sehr gut und Ja, ich bin aber das Texture Pack will ich auch von ihm. Aber ja, wenn es nicht will gehen. Die Spinne habe ich nicht können ändern, weil ich nicht gewusst habe, wie. Ich habe nur die können ändern, die aussehen wie mich. Wie ich also. Also das bin auch ich eigentlich, das sind ganz normale Menschen eigentlich. Und Werwolf haben wir uns ja noch nie getroffen. Enderman habe ich auch nicht können ändern, weil der Enderman grösser ist als ich. Grösser ist als ich. Ja, dann müssen wir auch wieder auf friedlich. Nein. Stellen. So. Gute Nacht miteinander. So. Und weiter geht's. Auf einfach stellen. Wir brauchen immer noch Samen. Immer noch. Das kann nicht sein, Mann. Gehen wir mal zum Dschungel. Hat's ihr auch. No, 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 no. Eigentlich könnte man einen Baum melden und dann wächst du auch. Aber das ist Verschwendung, würde ich sagen. Dort oben sieht es auch uhren viel aus. Jetzt ob dort uhren viel hat und da auch gerade. Dschungel ist cool, Dschungel ist cool. Nein, Dschungel, ich liebe Dschungel. Cool ist, wenn man Ocelot findet, habe ich noch nie. Der Gronk hat ja auch einmal ist auch im Dschungel gesehen und hat gerade einen gefunden, man ist schon gestört, sogar zwei. Und ja, da jetzt gerade ein paar zusammengegeben. Die coole Liane, Mann, die kann man ja seit dem neuen Update, ja schon, also schon lange her eigentlich, kann man ja raufgehen mit, also rauflaufen, haha, yeah, Mann. Aber ja, es kann man zur Leiter nehmen, ist auch nicht schlecht. Oh, es kann sehr nützlich sein, weil auf einen so Baum auf ein Ding, weißt du wieder, Baumhaus machen wir vielleicht auch noch, dann können wir mit denen das machen, aber zum die kriegen muss man ein Ding haben, muss man Schere haben. Aber ist schon nicht so schwer zu machen, zwei Eisen nicht mehr. Das ist ein Bubikram, Babykram, kann man das sagen. Mann, jetzt haben wir wieder 5, 7. Aber ich glaube, das langt nicht. Nein. Nein. Ach, Mann. Der hat heute wieder gegeben. Ja, dort habe ich auch viel Samen gesehen, so viel Büsche dort. Ja, das sind aber alles Büsche. Und dann können wir die da auch mal Ding. Abreisen. Ja, da jetzt auch viel, Mann. Tut mir leid, liebes Häschen. Noch eins, dann gehen wir. Oder ja, noch ein paar da. Wir haben so viel. Also das langt jetzt auf jeden Fall. Dann gehen wir zurück mit Vollsport. Laufen wir heim. Juhu. Aber ich glaube, Fleisch könnten wir auch ein bisschen brauchen. Von der Schweinfleisch oder Kühe. Aber wir haben ein bisschen wenig Tiere hier in unserem Land. In unserem Biotop. Und ich hoffe, das bessert sich einmal etwas so. Ah, da kommt es ja gerade, gell? Danke. Thanks, thanks. Auf Englisch! Ja, und heute mache ich dann auch wieder Adventure Map. Das ist ja mal jeden Tag. Also heute ist Samstag und dann habe ich ja genug Zeit. Unter der Woche könnte es sein, dass ich mal nicht mehr habe, weil ich einfach ein bisschen Stress habe. Aber ist ja logisch. Das hat ja jeder in der Schule, oder? Und dann würde ich sagen, essen wir etwas, wenn wir etwas hätten. Tun wir das kurz in den Ofen. Boah, ich sehe so ein komisches Gefühl, Mann. Ui, sehr schön, sehr schön. Ich würde sagen, tun wir das brennen. Und das. Brauchen wir nicht, brauchen wir nicht.